Hey Tornadont! YouTube, eine neue glückliche Runde in einer glücklichen Mario Kart Familie mit Quantum und Keystore. Danke! Wir sind eine Familie. Sowas Nettes hab ich schon lange nicht mehr gehört. Ja, so wie zackende Geschwister. Zackende Geschwister. Das passt eigentlich ganz gut zu uns. Wir sind eine große Familie. Eine Wanderzirkusfamilie sind wir. Quantum, die wärtige Lady. Und ich, der unglaublich muskulöse Mann, der Eisen verbiegen kann. Jeder hat eben so seine Rolle, nicht wahr? Ja, ja, ist schon gut. Schieß den jetzt einfach nur ab. Oh, kein. Jetzt krieg ich wirklich nichts bekommen. Wahnsinn, Wahnsinn. Einfach mal wieder nichts bekommen. Und da sagen die Leute, ich hab Glück. Von wegen Glück. Ey, ich bin hier Vorletzter. Mega viel Pech und wenn ich mal gewinn, dann ist es nur Glück. Aha! Da wolltest du jetzt doch mega viel Pech und wenn ich mal gewinn, war es nur Glück. Das ist die Aussage, die du tätigen wolltest. Nein, nein, nein. Weil ich Skill hab. Wollte nur den Satz für dich vollständig. Warum reich ich gerade dauernd auf die Wiese drauf? Weiß auch nicht. Irgendwie ganz miserabend. Ja, hier ist irgendwas ganz komisch. Ganz komische Lobby. Und da bekommt man auch nur Münzen. Und Feuerblumen. Die mich treffen. Ey, wie viel? What? Ich hab auch ne Feuerblume. Wieso da euch alle hier? Natürlich. Er hat wieder seinen unfairen DLC-Stern. Der dreimal so lange hält wie die anderen. Mindestens. Mindestens. Bessere Spieler hält's länger. Komm schon, jetzt gibt mir einfach ne Kanone. Oh, wieder so ein Bumerang. Wie viele Bumeränge? Bumeränge ist das die Mehrzahl? Bumer... Ah, Jesus! Ah, fuck you, du mit dem Blauen! Ach, deswegen hab ich alles aufbekommen, weil es die letzte Runde ist. Ist ja klar. Nein, das hat mich natürlich raus. Wer hat denn hier ne Rakete zum Schluss? Was soll denn der Pult? Es ist alles wieder plantend. Potest! Potest! Dieser Waschbären-Mario holt da so ein Brecheisen raus und schlägt rüber zu mir. So was hab ich auch noch nie gesehen. Ich wusste gar nicht, dass die Animation drin ist. Ah, nein. Vor dir. Potest. Komm, wenn ich's mit dem Pokal nach Hause. Noch ist gar nix hier gewonnen. Noch ist gar nix gewonnen. Die letzte Folge war unentschieden. Jeder wurde mal Erster und wir beide wurden mal Letzter. Aber in dieser Folge muss ich nochmal hier meine ganzen Skills rausholen. in Zero-Karte. Oh, bitte nicht der Strand. Der Strand, ja. Am Anfang, als ich Mario Kart damals angefangen hab, da dachte ich, der Strand ist ne ruhige Nummer. Kann jeder. Mittlerweile hasse ich den Strand. Ich sag nix. Ich sag nix. Wo werden Mappis? Leute, in Nachsicht, ja. Man weiß, dass du lügst. Trotzdem tust du's. Du glaubst wahrscheinlich jetzt selber daran, dass du mit Bewegungssteuerung fährst, oder? Das war ein Spaß, sagt er. Meine Güte, lass mich mal ausreden. F0. Deine Glücks-Map hier. Meine Glücks-Map? Ja, haben wir ja gesehen im letzten Part. Ich hab zwei blau überlebt. Ja, weil die anderen gebremst haben, weil sie dich nicht mehr holen wollten. Haben sie nicht. Die haben geboostet, während ich gestanden hab. Schlechte, schlechte Runde Was ist denn jetzt schon wieder kaputt? Ne, ich hab die erste Kurve schlecht genommen Aha Das Gute ist, hier gibt's nicht gleich direkt die Bonis Und so muss man in der ersten Kurve nicht gleich irgendwie Die Schläge der anderen überstehen, weißt du? Ist ganz angenehm Oh, natürlich, natürlich Er holt sich da mal gleich so eine Pflanze Also was Unfaires hab ich ja noch nicht gesehen Und jetzt ist er so weit vorne Jetzt gib mir mal hier ganz schnell drei Rote Komm schon, hol ihn dir da vorne Geh weg von mir Lass mich in Ruhe Oh, verdammt Gib mir ne Rakete Ja, was willst du noch alles? Oh Gott Alles klar, den hinter dir hab ich schon mal getroffen Ich mach Fortschritt Das ist nicht schlecht Alle hinter mir kannst du gerne treffen Ich arbeite mich vor Zu dir, mein Sohn No, Daddy Daddy kommt Oh fuck, was macht die Banane hier? Oh shit, ich hab mich mal lenkt Alter, was war denn das? Ach nee Der kommt, du wirst erster Hier ist so ein Krieg Ich muss mich hier konzentrieren, hör auf Das gibt das nicht Mit deinen Lügen abzulenken Oh nein Ach komm schon, muss mich jetzt wirklich wieder alles treffen Das ist doch schon wieder peinlich Hat doch gar nichts mehr mit Talent zu tun hier, also wirklich Oh, was mach ich denn gerade? Ich war so oft da Komm schon, blauer Panzer, hol ihn dir! Nein, das gibt es nicht! Hol ihn dir! Nein, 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 nein! So weit vorne Ja, das gibt es nicht Hier hinten schlagen sich wieder alle tot So weit vorne Ja, dass es schon fünf blaue gibt Mann, ich hätte dich weggeholt Ich hätte dich weggeholt Wer hätte, wer hätte Auf dem zweiten Platz kriegt er einen Achter Auf dem zweiten Also, heute Heute habe ich so viel Talent Und trotzdem, weißt du? So viel Talent Und trotzdem Mhm Das Karma, oder Nintendo in dem Fall Meint es anscheinend sehr gut mit dir Die Nintendo-Götter haben dich heute gesegnet Indem du ihnen 500 Euro überwiesen hast Ich hab einfach die Reifen ordentlich aufgepumpt Ja, du freust dich, ne? Darf ich auch mal applaudieren? Einmal Glaub mir, sobald du mal wieder so ein bisschen Realität schmeckst Hört man dich wieder heulen Und weg Es gibt, es gibt Die Realität, meinst du damit Sabotage, Bestechung, Betrug Sabotage Ist doch ein viel zu schwieriges Wort für dich Komm, gib dir mal ein bisschen Mühe jetzt, hm? Mhm Dann wurde hier Tönig buxt Noch ist das Ganze nicht gegessen Die unfairen Möpfchen sowieso Und ich werde schon wieder auf den Sand getackelt So, Affe Lass mich einen Schlag zurück Oh, Mann Und schon wieder hältst du dich da vorne, weil Da hinten so ein Krieg tobt Ich hab keinen Schutz Ja, egal, ich fang ja alles ab für dich Das ist sowas nett von hier Oh, kein Thema, mach ich gerne Oh, Kacke Wie kann mich der rote Oh Gott, und ich flieg runter von der Map Egal, egal Der hat mich genau in der Luft Und der rote natürlich Ah, Mann Und schon bin ich wieder hinten Also, in der Folge Läuft gar nichts Jetzt krieg ich es aber auch hier Boah Simuliert doch nicht immer so Ich hab mich, ne Ich simuliere gar nichts Ich wusste gar nicht, dass hier ein Abgrund ist Bei dem Ding hier Ich seh dich doch da vorne Auf den Lotion Plätzen Hey, jeder trägt mich hier ab, es ist Seid ihr alle bekloppt? Heute Einmal hier wieder mein Affenfreund Und dann Quantum Der ist für dich Nein! Oh, wie kann man so ein Glück haben? Was denn? Es ist ein grüner Panzer entgegen geflogen Und hat den roten ab zerstört Heißt du, komm So viel Glück ist doch nicht menschlich Ha, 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 ha Taktik Ah, und ne Banane, natürlich Das war Taktik Ich hab den grünen gesehen Und hab gedacht, aha Hier muss ich reagieren Das war doch nicht mal dein grüner Du hattest einfach nur Idioten Glück Ich verholt wirklich da alles rein, ha Okay, ich konzentriere mich jetzt Nicht reden Ja, Konzentration hier Ich muss ihn da von dem ersten Platz wegholen Bin ich der erste Jetzt kann ein blauer Panzer gerne kommen Nein, ein Klecks, den ich jetzt überhaupt nicht gebrauchen kann Jetzt fliege ich runter natürlich Nein, ich bekomme keinen Bonus Und ich fahre wieder gegen dieses Blöde Haha, ich hab's gesehen Nein, ich hab's gesehen Weil ich nicht in dich reinfahren wollte Ja, ich weiß Und ich bin wieder ganz hinten Kann mich jemand erschlagen Natürlich Jeder bekommt einen Stern Halleluja Ja Unglaublich Un Ey, also ganz ehrlich Unglaublich Oh, wie er heute rave Also, so viel Pech kann doch kein Mensch haben Und so viel Glück Ich schieß einen roten Panzer Und aus dem Nichts kommt ein grüner und zerstört den Oh, ich hätte dich so hart getroffen, mein Freund Ja, ja A dream on Kannst du dir vorstellen, so gedanklich Vielleicht ist das ein Trost Ich hätte dich getroffen Ich hätte dich getroffen Ja, hätte, hätte, wenn meine Tante ein Zumpf hier hätte, wär's mein Onkel Den Spruch hattest du schon mal Ich weiß, den werd ich auch immer wieder bringen Was hattest du für einen merkwürdigen Onkel oder Tante? Ich weiß nicht Ist das irgend so eine Kindheitsgeschichte, die du gerade verarbeitest? Ich glaube, das geht dich überhaupt nichts an Ich würde eher auf deine Position hier schauen, die du hier hattest Ich werde jetzt noch wenigstens einen Ehrensieg holen Da muss jetzt noch ein Ehrensieg drin sein Die gelbe Gurke Okay, okay Ein Landsmann Mit einem gelben Mützchen Wie sieht's aus hier? Ich pack gar nix aus Was ist das hier für ein Tackle-Krieg? Er fährt da vorne wieder ganz eins an die Eins Während da hinten wieder Mord und Totschlag regiert Was heißt hier einsam? Wir sind ja alle bei mir Die Gedanken Man ist ja bei dir Klar, ich bekomme wieder gar nix Jeder wie es verdient Warum ist dann dein Gesicht nicht im Dreck? Oh wow Wir alle wissen, du hast böse Dinge getan in deinem Leben Aber ich habe mich Befreit von diesen Sünden Seitdem lebe ich jetzt ein gutes Leben Geht einfach nur weg von mir Geht einfach nur weg Mach das über euch aus Dann machst du den grünen kaputt Dann mach ich den roten weg Mach das Mach das Mach das Lass mich doch einfach mit eurer Negativen Energie in Ruhe Ich bin einfach nur in Ruhe hier fahren Kannst du das Möchtest du einen blauen vielleicht haben? Was meinst du? Ne, danke Ne, ne Ne Also ich habe glücklich darüber nachgedacht Ne Keinen blauen Hier kommt ein roter Aber du hattest einen Schutz, richtig? Aber da kommt ein blauer Was sagst du dazu? Ich hasse dich Ich hasse dich so sehr Das ist so un... Das ist... Was ist los? Es kommt noch ein roter Jetzt überholt damit ich Ohne... Ohne blaue Ohne blaue wärst du gar nichts Ich seh gar nichts Du wärst ein Nichts Ein Nichts Jetzt kriege ich natürlich wieder alles ab Ey Zwei Runden fahr ich hier Souverän Und dann der blaue Aber gut Die Zuseher wissen, dass das Unverdient ist Verdient Quatsch, das war verdient Aus welchem Grund? Weil ich besser... Nein! Jetzt flieg ich hier runter von der Map Quantum wird auch mit deinen Blitzen Den Mist nimmt dir doch niemand mehr ab Ich bin runtergefallen von der Map Ich bin... Jetzt bin ich letzter hier Bullshit Ne... Ich bin neunter Ich habe keine Chance mehr Das war... Naja, wir wissen alle Eigentlich war ich der bessere Fahrer Wieder mal Sicher nicht Nein! Oh! Damn! Dina Eigentlich war ich der bessere Fahrer Oh, ein Ehrensieg Ach, besserer Fahrer Natürlich der blaue Ohne den blauen Ist es im Spiel drin, mein Freund? Dann wärst du nichts Es ist im Spiel Das haben wir doch jetzt eindeutig gesehen Ohne Items Wir erinnern uns zurück an die letzte Folge Wo mich zwei blaue getroffen haben Da hast du dich gefreut Da hast du in die Hände geklatscht Da hast du gebetet auf einmal Plötzlich wurde er religiös Gott sei Dank Hat er geschrien Die Hände in den Himmel gehalten Und wir sehen uns in der nächsten Folge War das jetzt schon vorbei? Das war jetzt vorbei Das war jetzt vorbei Du hast dreimal gewonnen Wie sehr willst du mich leiden sehen? Na gut Tschüss Tschüss!